Das Waldkater-Singen hat in Hedstedt eine lange Tradition. Dank des Engagements der Organisatoren konnte diese auch in schwierigen Zeiten aufrechterhalten werden. Und so strömten am 10. September viele Zuhörerinnen und Zuhörer herbei, um bei wunderschönem Spätsommerwetter das Singen von insgesamt vier Chören live erleben zu können. Es waren, wie hier gleich zu hören, der Chor der Waldzwerker e.V. Hedstedt, der Feuerwehrchor Sandersleben, der Männerchor Erdeborn und der Schentichor vom Chor der Waldzwerker. Hier eine kleine Hörprobe. Wie schön blüht uns der Maie, der Sommer fährt dahin. Mir ist ein schön Jungfräulein gefallen in meinem Sinn. Bei ihr, da wär' mir's gut, wenn ich nur an sie denke, mein Herz ist freudevoll. Bei ihr, da wär' mir's gut, sie ist mein Morgensterne, schreibt mir ins Herz so voll. Sie hat einen roten Mund, sollt' ich sie darauf küssen, mein Herz wird mir gesund. Wollt Gott, ich fällt im Garten, drei Hosen auf einem Zweig. Ich wollte auf sie warten, ein Zeichen wär' mir's gleich. Das Morgenblut ist weit, es streut schon seine Hosen, adem ein schöner Maid. Bleibt zu hoffen, dass es gelingt, auch in den nächsten Jahren diesen festen Termin im Hedstedter Veranstaltungskalender im September mit Leben zu erfüllen.